gegessen. Da hatte ich einen sehr nicen Caesar Salad, habe mich nochmal für eine Stunde hingelegt, weil wir hatten dann insgesamt 2 Stunden Break. Zurück in der Garderobe habe ich einen neuen Look bekommen, wo mir dann die Ärmel abgeschnitten wurden, weil es dann besser zum Fit gepasst hat mit den kurzen Ärmeln. So machen das die Spanier dann. Und dann ging es direkt weiter mit der nächsten Location in Las Palmas City. Dann haben wir noch ein paar Shots zusammen gemacht in der Gruppe. Gang, Gang. Im letzten Location-Wechsel waren wir dann auch schon am Ende. Es war ein sehr nicer Tag, wirklich ein tolles Team, sehr professionell alle. Vielen Dank nochmal an Ravi für die Behind-the-Scenes-Aufnahmen. Wenn ihr mehr von solchen Follow-Me-Arounds sehen wollt, lasst es mich in den Kommentaren wissen.